Hallo und willkommen zurück zu Elden Ring. Wir machen noch einen Zwischenpart zwischen dem Hauptspiel und zwischen dem DLC. Und zwar gehen wir noch ein bisschen Mausoleum zerstören. Weil ich ja denkt, vielleicht wäre das noch gut. Weil in diesem DLC hat es ja dann über 10 neue Hauptbosse und wer weiß, vielleicht kann man ja dann dort auch super tolle Bosswaffen daraus machen. Und dann wäre es doch gut, wenn man die noch könnte verdoppeln, die Echos. Oder keine Ahnung, wie es dann funktioniert. Aber dann bin ich im bereit. Das erste Mausoleum ist hier unten, das haben wir besiegt, beziehungsweise gestoppt. Und das nächste sollte eigentlich hier irgendwo im See rumlaufen. Habe ich gemeint. Das ist doch auch gut, dann sehen wir noch ein bisschen Gegenden, die wir schon länger nicht mehr gesehen. Gehen wir da in Norden, ja. Da ist es schon. Eigentlich dünkt es mir immer ein bisschen schade, die umzubringen, weil mir dünkt die Glocke so cool, dass da. Ausser wenn man ganz nah ist, dann ist es recht wuchtig. Jetzt sollte es eigentlich hier irgendwo, habe ich gemeint. Sind wir da gesehen? Das muss ich jetzt geschwind schauen, sonst wäre ich dann gerade ein bisschen traurig, wenn da einfach so eine Tunnel vergessen gegangen ist. Aber wahrscheinlich ja. Ja, ist gut, ist irgendetwas gestorben. Nein, das war auch nicht, es hat auch gar kein Feuer. Einmal. Aber das ist. Alles gut. Ich hätte das Gefühl, ich habe es nicht gemacht. Gut, gehen wir wieder raus. Ja, aber ich glaube, das Mausoleum ist eben mega blöd irgendwie. Okay. Also, so geht's nicht. Mal vorbe schauen. Ja, aber das ist einfach zu weit oben. Ja gut, gehen wir mal zum nächsten zuerst. Soll, glaube ich, etwa hier sein. Das sind, glaube ich, solche ohne Glocken. Ich glaube, ich bin gerade den falschen Weg gegangen. So, wieder schön über die Brücke. So, oder irgendwie können über den Kumpen. Nein! Ui, ui, ui. Ah, es hat zwar auch den Füßen, okay. Die habe ich gemeint, das sei nur oben. Ja, aber das ist jetzt gerade nicht vorteilhaft, dass wir wieder da unten sind. Ja. Muss man gar nicht raufgumpen. So. Gehen wir mal schauen. Jetzt bei dem ohne Glocke sollte man, glaube ich, weniger Sachen können kopieren. Aber das vom Elden Echo kann man, das tue ich gern kopieren. So. Jetzt hat sie noch gerade irgendwas Zweites. Ich glaube. Aha. Ist irgendwie nicht so gut, das mit drin zu haben. Ich glaube, das kommt, wenn man doch ein bisschen weiter rauf geht, kommt es dann weiter runter. Ja, da ist es. Und das ist auch besiegt. Aber hier tun wir jetzt nichts kopieren. Stattdessen gehen wir uns jetzt mal die Belohnung abholen von dem Elden Beast. Hier. Ah, so. Ja. Aha, und natürlich das, was ich eigentlich will, hat natürlich da noch schön Preis, aber ja gut, dann nehmen wir halt die Runen. Wie viel habe ich? Ja, wir können ja mal ein bisschen verkaufen, weil offenbar haben wir da irgendwie ganz viele 1000 Mal. Who are you? Oh, now. Ja, zweimal behalte ich so, aber finde ich aber noch gut, wenn man etwas zweimal kann haben oder hat. Ja, die hier. Dann mit dem haben sie mich zugespammt. Auch ein bisschen viel. Haben wir sogar noch eins, das irgendwie stärker ist. Mit denen wird man auch traditionell zugespammt. Ja. So, und wo ist das jetzt? Das ist mein schöner, göttlicher Superschwert. Da. Who are you? Oh, now. Da haben wir die Runen noch gebraucht. So, und wir gehen zum nächsten. Das ist da, Schloss Soll. Das, ja, hier sind. Ja, dann ist das Mausoleum auch fertig. Dann hier das haben wir auch schon gemacht. Geht gleich schön vorbei, weil das so ein super schönes Gebiet ist. Ah! O young yet towering sister of ours, let the birthing droplet in and create life for us, for all the Albinaurics. Thank you. I finally fulfilled my purpose. Our young yet towering sister will give us hope. Now that nothing is left unfinished, I will join you in battle to the bitter end. And when the fighting is done, then you may lay me to rest beside Lobo, my dear wolf. Ja, irgendwie habe ich das Gefühl, ich habe die Quest verkackt, aber offenbar nicht, da ja hier keine eindeutig kein Mausoleum rumgekracht, habe ich das offenbar besiegt. Ja, da. So, jetzt hat es noch eins Vertiefen von Tiefwurz. Ich muss mich da gerade anders einrichten. So, jetzt. Hat es irgendwo einen Gegner? Ich möchte gerne mein neues Schwert ein bisschen testen. Das sollte irgendwo hier unten sein. Ich muss da ganz schön ein bisschen leisiger tun. Das ist gerade ein bisschen gar laut. Ja, dort hinten ist es. Nichts Schlaues, schade. So, wo ist es? Da. Ah. Kann ich sonst drittes Mal? Aber das hat jetzt sicher nur da oben, oder nicht? Eieiei. Boah. Ha. Ach. Kommst. Ja, das ist auch ein leichtes, nerviges Mausoleum. So. Und jetzt? Okay. Nein. Aha, okay. Gut. Dann ist das offenbar auch besiegt. Jetzt muss ich überlegen. Da haben wir 1, 2, 3, 4. Das fünfte hier und die zwei anderen, die wir schon gemacht haben. Da hat niemand irgendetwas gegeben. Nein, wieso? Hat eindeutig keine dran. An den Füßen. Wie kommt man dort nochmal rauf? Ja, pff. Gut, das ist auch gerade ein bisschen weit weg. Kommt man da, ja. Aha. Ja. Das ist aber fast übertrieben hoch oben. Wow. Jetzt wieder zusammen. Okay. Da machen wir jetzt auch wieder eine Bossseele. Verdoppelt. Und zwar... Oder geht das hier gar nicht? Mal sollte es, glaub ich, schon gehen. Die vom Blasphemisch machen wir das zweites Mal. So. Ja, nicht, dass wir den Zauber könnten brauchen, aber den haben wir nicht mehr. Und vor allem Klinge möchte ich haben, die blasphemische Klinge. Die ist auch noch recht gut. So. Können wir die auch noch aufleveln. Natürlich laufe ich traditionell wieder am falschen Ort her. Nochmal. Oh je. So. Now. Da haben wir sie, die blasphemische Klinge. Und ich kann sie sogar ausrüsten. Habe ich nämlich gar nicht geschaut, ob ich das kann, aber glücklicherweise geht's. So. Ja, das machen wir mal. Ah. Ah, das ist nicht für plus 10. Okay, nein, dann lassen wir's. Und die Drachensteine möchte ich, glaub, lieber behalten für die neuen Waffen, die dann im DLC kommen. So, jetzt sind wir doch da mal ein bisschen testen, wie das so funktioniert bei denen hier. Ja, killt sie leider nicht ganz. Aber das Gute ist, ihr habt es vielleicht jetzt gerade gesehen, die Waffe heilt einem auch immer, wenn man einen Gegner umbringt. Oh. Fertig Feuer. Und wenn wir jetzt da sagen, wir brauchen das Schild nicht mehr, auch dafür. Es gibt doch so eins, wo. Nein, nicht das. Ja, das ist sicher auch nicht schlecht. Kann ich da gar nicht. Ja, der wäre schon nicht schlecht. Ja, den brauche ich eigentlich, aber für mit Magie. Ich schau jetzt grad geschwind, vielleicht können wir den grad noch geschwind holen, den Talisman. Wenn wir da schon so Zwischenpart haben. Ah, sorry, ich bin noch grad dran. Ah, ich weiß, wo man ihn bekommt. Und das trifft sich ganz gut, haben wir die Dinger noch grad besiegt. So können wir hier nochmal da her. Ja, irgendwie ist das so ein Tick von mir, wenn ich die Bosszellen brauche, dann tue ich sie immer grad wie verdoppeln, dass ich sicher beides kann nehmen. Das ist irgendwie ganz komisch, wenn es so ruhig ist da. Ah, haben wir das jetzt schon? Ja. Dann machen wir noch das andere. Ja, genau, da brauchen wir den Ahnengeist. Den verdoppeln. So. Gehen wir nochmal da her. Ich glaub, was mir so Schwierigkeiten macht an dem Schrein hier oder an dem Feuerbandschrein, Ist, dass es wirklich einen Eingang hat, wo man irgendwie so herkommt. Genau. Das brauchen wir, regeneriert FP beim Besiegen von Gegnern. Was ist das? Ist eine Waffe. Ah, oh, ist das nicht mehr auch noch gut? Ja, aber ich muss jetzt aufhören, sonst eigentlich möchte ich ja die Bosswaffen vom DLC machen und nicht vom Hauptspiel. Gehen wir da nochmal da schauen. So. Jetzt noch was anderes testen. Ah, ich hasse das, dass es so viel hat überall. Irgendwie möchte ich sehr gerne mal irgendwie können Favoriten anlegen da. Und jetzt noch das. Nochmal. Da kann man es fast wieder ganz aufladen. Na da, komm. So. Aber in dem Fall würde ich sagen, gehen wir doch jetzt mal hierher. Kokon des Himmlischen. Da bin ich auch noch nie in meinem Leben hergeflogen. Oder teleportiert. Und da der DLC offenbar hier startet, sehen wir uns das nächste Mal hier wieder. Beziehungsweise sollte ich noch geschwind, dass wir das vielleicht auch noch mal haben gemacht. Hier schön meinen Status zeigen. Ja, wow, ich bin ja gleich schon recht hochlevelig. Habe ich jetzt gar nicht erwartet. Und Stärke habe ich gar nicht auf 50, habe ich auch nicht erwartet. Habe ich irgendwie gemeint, habe ich alles auf 50, aber ja, nu. Dann nicht. Und was ich auch noch geschwind zeigen ist die Zeit. Genau 124 Stunden, wie man darauf gewartet hat. Ja, in dem Fall bis zum nächsten Mal. Tschüss!